Freunde, es ist endgültig passiert. Ich habe endlich meinen eigenen Gaming-PC gebaut. Und ich sag's euch, ich bin so hyped. Das ist einfach nur, dieses Ding sieht so verdammt gut aus. Also ich bin wirklich mehr als nur zufrieden über dieses Teil. Es ist eigentlich quasi genauso rausgekommen, wie ich es auch wollte, die ganze Zeit schon immer. Das Einzige, was noch fehlt, was ich eigentlich machen wollte, aber leider eher nichts wird, ist, ich wollte eine Backplate, eine 3D gedruckte Backplate auf die GPU oben drauf packen, auf die Grafikkarte. Nur leider wird diese Backplate, die jetzt hier schon drauf ist, sehr, sehr warm. Also schon enorm. Deswegen ein 3D gedrucktes Teil wird so aus PLA. Glauben nicht, dass das was wird. Das wird sich, denke ich mal, stark ein bisschen verbiegen oder wölben oder was weiß ich. Und ich glaube, die Idee kann ich sein lassen. Aber ganz ehrlich, die Backplate, die da schon vorhanden ist von der GPU, sieht verdammt geil aus. Also von daher werde ich eher nicht machen, weil das ist, denke ich mal, nicht so klug wegen dem PLA. Das wird wahrscheinlich ein bisschen schmelzen, schätze ich mal stark bei der Wärme. Aber ja gut, ansonsten wie gesagt, ich bin mehr als nur zufrieden. Diese weißen Schläuche von den Grafikkarten, die gesleevten Kabel, dieses Farbschema, was ich sowieso machen wollte, dieses weiß-schwarze Gesamtbild und diesen roten RGB-Akzenten, genau das wollte ich so erzielen und ich habe es auch geschafft. Und vor allem das Gehäuse, es ist einfach nur ein Burner. Also ich finde dieses Ding super schön. Und ja, demzufolge hoffe ich, das Video hat euch gefallen. Seit langem mal wieder so ein Video, endlich mal. Aber ja gut, von daher Freunde, wir sehen uns demzufolge hoffentlich mal irgendwann in einem neuen Video wieder. Oder in einem alten Video, gibt ja einiges auf meinem Kanal. Also ihr könnt ja noch die MP10C und sonst was könnt ihr ja schauen, kein Problem. Und ja, ich hoffe, es hat euch gefallen, das Video. Es war mal ein bisschen ein anderer Stil, vor allem mal eine andere Kategorie an Video, die ich sonst eigentlich so im Normalfall nicht mache. So Technikvideo über so einen PC zum Beispiel. Und auch am Anfang, das Intro, den Zusammenbau, ich habe extra diese Musik nur für die Hater von euch gewählt. Nur, dass ihr es wisst, diese Musik ist extra für euch. Extra, weil ihr alle immer diese Musik so mögt und euch in den Kommentaren auch überhaupt nie beschwert über diese Musik, die ich in meinen Videos verwende. Möchte ich nur mal so nebenbei erwähnen. Aber ja, ansonsten, ja, hoffe ich, hat es euch gefallen und wir sehen uns demzufolge im nächsten Video wieder, was, keine Ahnung, was sein wird. Ich habe da noch keine richtige Idee. Ich habe zwar schon so ein paar Videoideen, aber wir werden sehen, was die Zukunft bringt. Aber von da, Leute, macht's gut und ciao.